Herzlich willkommen zu dem epischen Moment, ein weiterer Let's Player, was es nicht bräuchte auf dieser Welt. Und zwar, wie ihr da seht, mit Highspeed, mit einem alten NES-Klassiker. This is 504. He got away. Over. 504, this is dispatch. He what? He got away. Ja, Highspeed, das ist ein alter Flipper-Klassiker. Und am besten fangen wir einfach gleich mal an und dann erzähle ich euch da ab und zu ein bisschen etwas. Ja, Highspeed ist ein Flipper, ist ein Spiel, das ich früher noch gerne gespielt habe, das ich auch heute ab und zu immer noch gerne mal reinlege, um ein bisschen Zeit überbrücken. Und ihr seht schon, es ist ziemlich einfach gehalten, ist ja klar mit der Nintendo Entertainment System hat dazu mal noch nicht so eine extrem hohe Leistung gehabt, was Grafik anbelangt oder auch sonst. Jetzt kurz zu mir. Da wird jetzt eher eine Slideshow, da wird ganz eine simple, einfache, kurze Folge, um euch einfach einmal ein bisschen den Inhalt zu zeigen von dem Flipperspiel. Und ich hoffe, dass ich die ein oder andere zusätzlichen Inhalte da rein auch noch kann freispielen für euch, dass ihr das eben dann auch mal noch seht. Da ist mein erstes Projekt, wie gesagt, das wird ein Kurzprojekt. Ich habe das ein oder das andere Projekt, das ein bisschen länger wird sein, auch geplant. Mal schauen, wie das Ganze ankommt. Das Ganze soll ein Hobby sein. Ich möchte das Ganze nicht machen, zum Geld verdienen oder Profit machen, sondern wirklich einfach als Spaß. Ich bin auch kein Profi-Gamer, ich bin eher so der normale Durchschnittsgamer, würde ich jetzt mal behaupten. Und jetzt haben wir da schon das erste Mini-Level freigeschaltet, eines von denen, die ich euch sicher auch möchte zeigen und nicht möchte vorenthalten. Jetzt hoffe ich nur, dass ich auch Kugeln, ja, ach genau, dass wir Kugeln reinbringen. Da ist so ein bisschen da, wo mich dort mal als Kind an dem Spiel am meisten gefesselt hat, an die Minigames, die wir haben. Da haben wir jetzt eine Rennstrecke, das rote Äuteli ist unser Äuteli, da müssen wir probieren abschiessen, um es zu beschleunigen. Wenn wir die gegnerischen Äuteli treffen, dann tun wir es ausbremsen. Und wenn wir unseres treffen, dann tun wir es beschleunigen. Das Ganze geht, glaub ich, um die 9 Runden. Und es gibt verschiedene Strecken. Also sprich, wenn ihr noch die 3 Helikopter nachher nochmal sammelt, dann gibt's noch eine andere Strecken, die noch fahren. Aber das Ganze sieht ziemlich gut aus damals, so für den Anfang, für das, was ich eigentlich schon länger nicht mehr gespielt habe und jetzt wieder mal geworfen habe. Ja. Ihr werdet auch merken in den zukünftigen Folgen, die dann werden kommen, ich bin eigentlich nicht so der riesen Redner. Und da wird sich wahrscheinlich auch in dieser Folge eher ein bisschen im Zaun behalten. Eben, ich glaub, das meiste habe ich schon gesagt. Das Ganze soll ein Hobby sein. Ich werde euch da alte Games, die ich niemand gefunden habe, der ein Let's Play gemacht hat auf Deutsch, oder zumindest auf Schweizerdeutsch, euch da ein bisschen vorspielen oder probieren näher zu bringen. Der Sound ist einfach, ich find den Sound einfach geil von dem Spiel, jedes Mal, wenn es da Punkte abzählt und so, ja. Wahrscheinlich werde ich auch nicht ganz alles von dem, was wir jetzt, oder was ich jetzt da spiele, aufstellen. Kann ich auch noch reden? Entschuldigung. Also ich werde auch nicht alles. Ich werde auch wahrscheinlich da die Spielrunde nicht komplett aufstellen, weil das Ganze wird dann einfach zu lang gehen. Wahrscheinlich mache ich am Schluss. Jetzt haben wir Multiball freigespielt. Also ich werde euch am Schluss wahrscheinlich einfach den Highscore noch zusammenblenden, was ich erreicht habe. Ganz kurz zum Schluss und mich verabschieden. Aber jetzt probieren wir da zuerst mal den Multiball heimzubringen. Ah! Ja, und der scheiß Kugel schon wieder verhauen. Oh Gott. So schlecht. Im Normalfall gibt es eigentlich auch drei Kugeln. Ich habe jetzt aber die erste Kugel da vergessen oder verhauen zum schlau oder richtig aufbringen. Und man jetzt noch zwei bekommen. Das war auch mein Fehler gewesen. Zumindest wäre es mit drei Kugeln auch ein bisschen interessanter zum Zuschauen, wieder jetzt mit einer. Weil es mit einer ist sehr ein bisschen langweilig. Ja, wahrscheinlich hauen wir da einen Schnitt rein. Was noch gibt, es gibt noch Minigame, wenn ihr könnt nicht nur Helikopter sammeln, sondern auch noch so Würfel oder Safes, oder wie man denen sagt. Vielleicht bringe ich dort auch noch Minispiel zusammen, dann würde ich euch selbst natürlich auch noch reinstellen. Ja, jetzt seht ihr dort oben gerade so das Element. Vielleicht bringen wir es noch an. Ich glaube, bis dahin lasse ich es jetzt noch laufen, weil der Sound ist ja noch cool, wenn euch da Kugel abhaut. Ja gut, dann würde ich sagen, wir sehen uns beim nächsten Schnitt zumindest. Entweder wenn ich es geschafft habe, zum die Würfel zusammensammeln oder sonst einfach noch was zum den Highscore anschauen. Ich weiss, es wird nicht ein riesen Highscore sein. Ihr werdet im Netz andere Spieler finden, die viel besseren Highscore anbringen als ich. Ja. Aber mir hat es zumindest mal Spaß gemacht da für die erste Folge. Wenn es euch gefallen hat, dann sagen wir da. Wenn es euch nicht gefallen hat, dann natürlich auch. Verbesserungsvorschläge bin ich auch offen. Es hat mich trotzdem gefreut, habe Spaß daran gehabt. Und bis zum Schlussscore oder zum Schnitt mit den Würfeln. Vielen Dank fürs Zuschauen. Sage ich jetzt schon mal. So, da wären wir wieder. Macht doch fast einen Schnitt rein, weil ich es gleich noch geschafft, um die blöd den Safe zu holen da. Gut, steht da oben drauf auf dem Würfel, darum weiss ich eigentlich jetzt, dass es ein Safe ist. Das habe ich euch da meine Spiele wenigstens auch noch rasch zeigen. Da gibt es natürlich auch verschiedene Stufen. Wenn ihr den Würfel, also die Safes mehrmals sammelt, dann gibt es natürlich dann auch wieder andere Levels. Mal schauen, ob ich es überhaupt noch kann. Ja, ist relativ gut gegangen. Somit sehen wir uns natürlich noch beim finalen Schnitt, wenn wir den Highscore erreicht haben. Entschuldigung, dass ich euch jetzt da nochmal belästige, aber wir haben jetzt den Heli zumindest noch zum zweiten Mal geschafft. Und das mal mit zwei Kugeln. Und ich denke, dort kann ich euch auch noch rasch reinspielen, weil ihr seht jetzt da haben wir eine neue Strecke zur Verfügung. Plus haben wir zwei Kugeln für zum unser Säuteli da beschleunigen und antippen. Oder auch Gegner ausbremsen. Ja, Entschuldigung, ich bin gerade ein bisschen konzentriert im Moment und rede jetzt halt gar nicht so viel, weil ich habe ein bisschen Mühe, um mich da auf beide Kugeln zu konzentrieren. Aber wir haben es geschafft, mal, und somit werde ich auch wirklich nur noch für den Finale Cut belästigen, um zu schauen, wie viele Punkte dass ich, oder dass wir noch erreicht haben. Ja, es tut mir wirklich leid, dass ich euch jetzt da halt schon wieder mit so einem scheiß Cut da belästige, aber mit den scheiß Würfel auch noch geschafft, um noch das zweite Mal holen. Da habe ich gedacht, mal, wir probieren jetzt, obwohl ich glaube, das letzte Mal da in dieser zweiten Welt so weit war, wie habe es, glaube, nicht geschafft gehabt, um das zu fühlen. Und ich glaube, auch das Mal wird mir Zeit davon laufen. Ja, gesehen, ich schaff's nicht. Gut, in dem Fall sehen wir uns beim Finale Cut. Und somit wär's das gewesen. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wir haben gerade knapp die 6 Millionen Marken noch erreicht. Und freut euch. Oh fuck, Bonusheld. Willst du mich verarschen? Oh. Ja, gibt jetzt ein paar Punkte extra, die ich jetzt nicht gedacht hätte. Da wär's gewesen. Vielen Dank, wir sind Game Over. Freut euch auf die kommenden Projekte, könnt kommentieren, wenn es euch gefallen hat, könnt eure Kindheitserinnerungen von dem Spiel ein, könnt wir die teilen, könnt wir die preisgeben. Mich wundert, wenn ihr von dem Spiel haltet. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.